Lilli Falkenstein, das Schneeglöckchen Langsam will ich nun erwachen, will mich auf den Weg heute machen, will aus meiner Hülle raus, will nach oben und ans Licht, weiter schlafen will ich nicht, spüre, wie ich langsam wachse, will mich strecken nach der Achse, will mich durch die Erde schieben, will die erste Sonne lieben, will mit aller Macht zur Luft, verlasse diese Erdenkruft, hab den Boden grad durchdrungen, hab noch mit dem Frost gerungen, hab den Kampf dann doch gewonnen, hab mit erstem Grün begonnen, hab kleine Triebe ausgesteckt, hab den Boden sanft bedeckt, bin im Lichte angekommen, bin von der Anstrengung noch ganz benommen, bin entschlossen, nicht nachzugeben, bin gekommen, um zu leben, bin doch ein erster Frühlingsbote, bin wie eine erste warme Note. Endlich spüre ich ein wenig Sonne, endlich erlebe ich diese Wonne, endlich kann ich mich nach oben strecken, endlich dem Lichte entgegenrecken, endlich in der Luft mich wiegen, endlich zum Winde meine Glieder biegen. Schnee hat mich leise zugedeckt, Sonne hat ihn wieder abgeleckt, Wind hat ihn dann weggeblasen, Nebel bedeckte mich in Phasen, Regen fiel auf meine Blüten, Stürme wollten mich behüten, hab mein Leben sehr genossen, hab überstanden des Frostes possen, hab mein Glöckchen klingen hören, hab geblüht, um zu betören, hab Freude bereitet und gefallen, hab jetzt genug gehabt von allen. Langsam verlassen mich die Kräfte, will nicht vergeuden meine Säfte, will anderen nun das Feld belassen, will für dieses Jahr nun passen, will ausziehen mein schönes weißes Kleid, weiter geht die Jahreszeit, spüre, meine Zeit wird enden, will letzte Grüße an euch senden, will noch einmal Sonne fühlen, will ich mit Regentropfen kühlen, will nächstes Frühjahr erneut erwachen, verlasse euch mit einem Lachen. Lilli Frankenstein, das Schneeglöckchen dealt with, wir brauchen den Zugang, wir brauchen die Z Needung, wir brauchen unsere Köd positivo, die bis zum� 없이, wir brauchen die Meinung. Wir brauchen die